Interaktives Kaminfeuer Teil 3 von 3. Jetzt schneide ich die Flammen aus und klebe sie auf Papierstreifen. Und dann schneide ich ein paar Ritzen ins Papier, um die Flammen da reinzustecken, damit ich die bewegen kann. Und damit diese Streifen nicht zu sehen sind, klebe ich noch ein paar Buschen vors Feuer. Jetzt zeichne ich noch ein paar Socken und male die mit Aquarell bunt. Die sollen gleich vom Kaminfeuer hängen. Während die trocknen, spanne ich schon mal die Leine mit Nadel und Faden. Knote das hinten zusammen, schwupp, fertig. Einmal Socken ausschneiden und die klebe ich dann mit den Klammern an die Leine und schwupp, da hängen sie, noch ein bisschen rumzippeln und fertig.